Keus.de informiert über Colombo-Morinicol, Zytofex, ein Fischheilmittel gegen bakterielle Infektionen wie Hautgeschwüre. Zytofex wirkt gegen externe bakterielle Infektionen wie Hautgeschwüre, Flohsinforelle und Lochkrankheit. Es besteht aus 100% natürlichen Rohstoffen, die nachgewiesene antibakterielle Wirkung haben, wie Teebaumöl, Islandmoosextrakt und Extrakt des Podakobaums. Zytofex muss an drei aufeinander folgenden Tagen verwendet werden. Die aktiven Stoffe in Kytofex sind natürliche Stoffe, wodurch der Sauerstoffgehalt im Teich durch den natürlichen Abbau dieser Stoffe sinken kann. Achten Sie deshalb auf eine optimale Belüftung in Ihrem Teich, so dass Ihre Fischer immer ausreichend Sauerstoff bekommen, vor allem Fischarten wie Störe sind hier anfällig. Lochkrankheit, Hautgeschwüre, Maulschimmel und Schuppensträube werden von Bakterien und insbesondere von der Sorte Kytophaga columnaris, Flexibacter, verursacht. Wenn die Schleimhaut beschädigt ist, zum Beispiel durch Scheuern, Fischläuse oder eine andere Krankheit wie zum Beispiel die Weißpünktchenkrankheit, können die Bakterien sich ansetzen. 500 ml reichen für 5000 Liter Teichwasser. Sie sahen eine Produktinformation von keus.de. Alles für Ihren Teich.